So, Freunde der Füße, nach dem Patientenstuhl kommt der Behandlerstuhl, also der Stuhl für uns, wo wir sitzen. Was ist wichtig bei dem Stuhl? Er muss zu eurem Hintern passen. Es nutzt euch kein Stuhl, wo ihr sitzt und euch nicht wohlfühlt. Deswegen würde ich euch auch empfehlen, dass ihr entweder in so einen Showroom geht, wie es hier ist, oder dass ihr auf den Messen dann mal die Stühle durchprobiert. Weil zum Beispiel dieser hier mit dem Tango, wo man Tango tanzen kann, stelle ich mir jetzt für meine Praxis, für mich eher ungelenkigen etwas schwierig vor. Wer jetzt da auf das steht, kann sich gern diesen Stuhl kaufen. Was ihr achten müsst, eben die ergonomische Haltung. Ihr wisst es ja alle, wir sollen ergonomisch bei der Arbeit sitzen, das heißt Füße, rechter Winkel, Rücken gerade, Schultern zurück und so sollten wir arbeiten. Machen wir das? Ja, natürlich, wir machen das alle. Wunderbar, wir machen das alle und dann so arbeiten. Super, da bringt der beste Stuhl nichts. Das heißt, ihr müsst euch selber auch auf den Stuhl hinsetzen, so dass ihr ergonomisch sitzt. Wenn ihr jetzt besser auf so einem tanzenden Stuhl sitzt, dann nehmt den. Habt ihr einen Stuhl, der was eine kleine Rückenlehne hat und dann hier ja, eine kleine Rückenlehne, auch daran denken zurück und der ist jetzt zu hoch eingestellt für mich, da müsst ihr ein bisschen runter. Immer schön ergonomisch sitzen, gerade halten und somit kann das Ganze für den Rücken auch dann ganz gut sein. Habt ihr jetzt einen Stuhl für euch als Favoriten gewählt, der was diese Sattelhaltung hat, dann, ich muss ganz ehrlich sagen, ja, ich kann Pferdchen reiten, aber mir ist, ja, wie drücke ich das jetzt schön formuliert aus? Mein Gluteus Maximus geht mit dieser Form nicht einher. Ja, für mich ist das nichts. Wer drauf steht, kann sich den gern holen. Das hier ist der kleine Klassiker. Gerade Sitzposition, gerader Rücken. Immer darauf achten, wie er eingestellt ist. Und so können wir dann wunderbar arbeiten. Und für uns ist der Stuhl sehr, sehr wichtig, denn wir selber sitzen sehr, sehr oft auf diesem Stuhl. Und somit ist er für unseren Körper ein, ja, wie soll ich sagen, ein richtiges Maß, wie man gesund erhält, oder ein schlechtes Maß, wie man unseren Rücken und Körper kaputt machen. Also achtet wirklich darauf, wenn ihr euren Stuhl kauft, probiert ihn aus. Vielleicht könnt ihr den auch testen in so einem Showroom, bleibt ein bisschen länger drauf sitzen, denn dieser Stuhl wird euch Jahre begleiten. Jetzt kommen wir zum letzten Teil, das in einer Behandlungskabine noch fehlt, und zwar ist es der Arbeitsschrank. Der Arbeitsschrank ist für uns sehr wichtig, denn da sind die Geräte drinnen, die Lupenleuchter ist dran, die Halterungen für die Fräser. Wir haben hier Schubladen für unsere Verbrauchsmaterialien und wir können den beiziehen, können wegziehen. Hier können wir die Instrumente drauflegen. Also so ein multifunktioneller Schrank ist schon sehr praktisch. Und vor allem finde ich es praktisch, wenn der so gut es geht geschlossen ist. Es gibt auch welche, wo hier das nicht vorhanden ist, wo das Gerät offen drin steht. Muss ich jetzt ganz ehrlich sagen, du hast hinterher wirklich viel Arbeit mit sauber machen, weil nach den Behandlungen musst du das Gerät ja komplett rundherum sauber machen und hier wischst du nur drüber und fertig bist du. Genauso ist, wenn hier das offen wäre, du musst es unten auch ausräumen und sauber machen. Also von dem her sind geschlossene Schränke viel besser. Manchmal haben die Schränke auch so eine Schublade mit einem Glas und einem Blaulicht drinnen. Muss ich jetzt persönlich sagen, ja, hat für uns in der Podologie keine Relevanz, weil wir ja unsere Instrumente sterilisieren. Das heißt, die leichte Desinfektion, was dieses Blaulicht bringt, ist für uns irrelevant. Wir sterilisieren ja alles durch, da ist sowieso jeder Keim tot. Also von dem her können wir einen Schrank nehmen, der vollkommen in einer Farbe ist. Wer natürlich drauf steht und das blaue Licht gerne hat, bitte, kann auch dies kaufen. Im Schrank ist ja die Lupenleuchte auch drinnen. Und die sind genormt hier, das heißt, jede Lupenleuchte passt in die Löcher rein. Auf der anderen Seite haben wir hier ein Mistkübelchen, ein Eimerchen. Kann man machen, muss man nicht. Ich habe 2 extra Eimer, weil dieses kleine Eimerchen müsste ich noch 2 Behandlungen wechseln. Weil mit den ganzen Folien und Handschuhe und so weiter, ja,
Nee, ich habe 2 extra Eimer stehen, 2 große. Von der Größe her gibt es große und kleine. Ihr seht hier auf dem Bild, welche verschiedenen Größen es gibt. Natürlich müsst ihr das Ganze wählen, wie ihr in der Praxis Platz habt. Also der Behandlungsraum sollte minimal 6 Quadratmeter sein. 7. 8 wäre Luxus. Wer natürlich einen 20 Quadratmeter Behandlungsraum hat, hat das. Toll, der kann sich den größten Schrank hinstellen. Finde ich super. Aber zum Beispiel mein Behandlungsraum hat jetzt knappe 7 Quadratmeter, aber ich habe trotzdem den großen, weil ich das einfach gewohnt bin und den schon ewig habe und ich wollte mir jetzt auch keinen neuen kaufen. Deswegen habe ich das jetzt einfach mal so gemacht. Was brauchen wir zum Arbeiten? Eine Lupenleuchte. Ganz praktisch mit 3,5 Dioptrien oder 3 Dioptrien, je nachdem, ganz verschieden, und mit LED-Kranz. Es gibt auch noch die ganz alten Lupenleuchten, die haben hier so eine Neonröhre drin. Problem bei dieser Neonröhre ist, die geht noch 5, 10 Jahren. Wenn man es viel benutzt, ist sie nach ein paar Jahren schon hin. Und dann hat man Probleme, dass man die Ersatzteile kriegt dafür. Das heißt, die LED-Dinger sind erstens mal besser, weil sie nicht heiß werden. Die Neonröhren werden heiß. Und sie sind einfach von Sauberhalten und von der Langlebigkeit her auch viel besser. Die hier zum Beispiel, kennt ihr, ist auch meine. Und die haben Metallgehäuse mit alkoholfreien Desinfektionsmitteln. Habt ihr lange Freude daran. Auch die muss desinfiziert werden. Nicht nur der Stuhl, der Behandlungstisch. Den eigenen Stuhl, wo ihr drauf sitzt, müsst ihr nicht jedes Mal desinfizieren, weil euer Hintern bleibt ja der gleiche. Die Lampe gehört regelmäßig desinfiziert. Und was ich leider ein bisschen anmakeln muss, ist, dass hier keine Abdunkelung drauf ist. Ihr wisst alle, wenn ihr eine Praxis habt mit großen Fenstern und hier kommt Sonnenlicht rein und hier fällt Sonnenlicht durch und was passiert? Wir können uns irgendwas brennen. Ist wahrscheinlich unwahrscheinlich, nee, ist eher unwahrscheinlich so rum, aber trotzdem wäre es halt schön, wenn man hier so eine Abdeckung hätte. Die andere Lupenleuchte, die ich euch jetzt einblende, das ist das Modell, was aus Kunststoff besteht, hat eine Abdeckung, war meine vorige Lampe, die was mit meiner zweiten Kabinenausstattung war, die was ich ja jetzt nicht mehr brauche, weil meine Praxis ja kleiner ist. Die habe ich dann verkauft. Ja. Also Lupenleuchte, LED, stufenverstellbar gibt es die auch. Die geht nämlich auf ganz, also wenn man länger drauf drückt, geht die auf ganz dunkel und man noch, jetzt kriege ich es nicht hin. Komm. Ha, jetzt wird's. So, die kann man dimmen, je nachdem, wie man am besten sieht. Manche arbeiten ja durch die Lupenleuchte, so und arbeiten. Ich persönlich mache das nicht, weil ich kriege nämlich Kopfweh, wenn ich da so lang durchgucke. Meine Augen sind noch so weit in Ordnung, dass ich keine Dioptrien brauche. Man gewöhnt sich dran, dass man durch die Lupenleuchte arbeitet. Aber wie gesagt, ich kann es nicht und ich werde es auch nicht. Ich benutze sie wirklich nur dann, wenn ich irgendeinen Fremdkörper drin suche. Oder wenn der Patient sagt, er hat was und ich sehe es mit meinen Augen nicht mehr, dann gucke ich halt dann auch durch. Ja, also Lupenleuchten, eigentlich das kürzeste Thema. Das ist jetzt mein Behandlungsraum und ihr seht, ich habe neben dem Stuhl, wo der Patient sitzt, einen extra Stuhl stehen. Dieser Stuhl ist dazu gedacht, dass der Patient sich draufsetzen kann und da eben seine Schuhe und Socken ausziehen kann und später heute wieder anziehen kann. Dann habe ich den Arbeitsschrank, voll ausgestattet natürlich, mit Lupenleuchte, meine 2 Eimer, ein bisschen Deko muss auch sein und hier ist der Stuhl, wo ich sitze. Jetzt zeige ich euch mal kurz, wie ich meinen Arbeitsschrank eingeräumt habe. Und zwar habe ich hier mir solche kleinen Behälter geholt. Die habe ich jetzt schön hier reinsortiert, dass die reinpassen. Und habe immer alles reingemacht, damit dass ich das schnell griffbereit habe. Es gibt diese Schubladen auch voll ausgestattet mit so einem Plastik-Etwas, aber ich finde es doof, weil dieses Plastik-Etwas ist voll blöd zum Saubermachen. Hier habe ich dann noch so einzelne Behälterchen reingestellt, sieht man hier. Da sind meine Verbandstupfer drinnen, der ganze Verband. Ja, da war vorher dieses Blaulicht. Dann habe ich hier meine Handschuhe, meine Schutzbrille und mein Gerät, Trockengerät natürlich. So sieht mein kleiner Behandlungsraum aus.
Hat euch das Video gefallen, lasst einen Daumen nach oben hier, abonnieren nicht vergessen und klickt auch auf die Glocke, damit ihr kein neues Video mehr verpasst. Wir sehen uns dann im nächsten Video. Eure Podologin Andrea. Tschüss!